Yo, meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Paskalationskanal. Ihr wisst Bescheid. Wir reagieren heute zu Big Bad Wolf featuring Baki und gehen direkt rein. Produzent steht nicht dabei und ja, soll die erste Single zum Album sein, habe ich gehört. Und ja, wir gucken einfach mal rein. Ich habe den Song auch noch nicht gehört, Leute, aber wir gehen einfach mal rein. Video wird wahrscheinlich sehr krass. Salazar, wollte ich gerade schon sagen, Alter. Was bin ich denn für, auf was für ein Film bin ich denn, Alter? Fuck. Wo war's denn? Ganz kurz, Leute. Hoffe ich. Ich mache nochmal kurz von vorne. Hier der Typ, der immer die 187 Videos dreht, auf jeden Fall. Aber wir hören jetzt mal richtig rein. Geiler Beat, auf jeden Fall. Deine Träume schließ sie weg, aber vergiss sie nie, denn wenn sie sie nicht haben können, kommen sie und vergiften sie. Der Weg ist dunkel und mein Schatten. Ja, geil, Alter. Auch wenn du so Träume hast, so mäßig, verschließ sie, so, tu sie erstmal beiseite mäßig, aber vergiss sie nie, so. Es fängt hier mit einer geilen Zeile an, Beat ist geil, wirkt sehr düster, trotzdem gut nach vorne, finde ich stark. Mich hier, doch kennen sie die Achillesferse, wissen sie, ein Schnitt genügt. Dieses Leben ist ein Märchen wie Opasch, wie eine Fluchtfahrt bei Stau und roten Ampeln, wie Alkoholiker am Boden einer Flasche. Für den größten Verrat, mein Freund, reichte schon ein Apfel. Du denkst, du kennst Für mich, den ich größten wünsch. Verrat hier reicht hier schon ein Apfel. Video ist auch sehr nice, aber war fast klar, wenn die das Video drehen. Ich vergesse den Namen immer. Checkt es mal in den Credits nach und nehmt mich in den Kommentaren ruhig auseinander. Ist okay, Alter. Ja. Gefällt mir sehr gut. Bin jetzt nicht so der allergrößte Kontra K-Fan so. Also es gibt Rapper, die halt mehr feiern, meine ich damit. Aber hier gefällt es mir sehr gut, Alter. Echt krass. Ich mich auch, such den Ausweg aus der Nacht, doch halt die Lichter nicht mehr aus, als wäre der Wahnsinn hier auf Festo, alle schlichten mit der Faust, doch jede Narbe, die wir tragen, sind Geschichten auf der Haut. Ich schreib lieber an Metaphern als kalte Realität, weil die meisten wollen in Wirklichkeit die Wahrheit gar nicht sehen. Kein Problem, denn jeder ist sich. Denn die meisten wollen die Wahrheit in Wahrheit gar nicht sehen. Geht hier, glaube ich, noch weiter. Warte, ganz kurz, ich mache ein kleines Stück zurück. Gar nicht sehen, kein Problem, denn jeder ist sich selbst am nächsten, bis der große böse Wolf kommt und raubt dir deine Schäfchen. Jo, Alter. Heftig. Ja, so nach dem Motto, ist es sich sowieso selbst der Nächste. Ja, finde ich geil. Bei Kontra K hast du halt immer geile Lyrik am Start. Also viele Sachen so im Kopf hängen bleiben, so geile Lines. Sind jetzt nicht so austauschbar, einfach nur Geflexe. Das finde ich halt immer ganz gut bei Kontra K. Die Beats so in diese Richtung kenne ich jetzt so nicht von Kontra K. Ja, und der Sänger hier, Baki, er rastet jetzt komplett aus, Alter. Was ist da los, Alter? Ja, ist sehr, sehr krass, sehr geladen so von der Energie mit dem Vibe so. Du spürst diese gleichzeitig trotzdem diese düstere, dunkle Atmosphäre, nenn ich's mal. Ja, ist geil gemacht. Feier ich echt. Keine Liebe, doch es lieben sie die Ratten. Machen wir Hierher nochmal jedes. zurück. Die Zeile muss ich nochmal hören, ganz kurz. Sorry, Leute. Die Nacht hat Augen und der Himmel Diamanten. Die Straße keine Liebe, doch es lieben sie die Ratten. Je heller jedes Straße Licht keine und. Liebe, doch es lieben sie die Ratten. Ja, ist eine nice Zeile, Alter. Ich sag ja, bei Kontra K ist meistens so, du kannst ein Video angucken, du kannst theoretisch ein Video nochmal nach der Reaction machen oder 20 Minuten oder so nochmal darüber redest, bestimmt, Alter. Vielleicht ein bisschen übertrieben, aber ihr wisst schon, was ich meine. Liebe, doch es lieben sie die
Ratten. Je heller jedes Licht, umso länger auch sein Schatten. Und leider haben Designer keine stichfesten Jacken. Gesetz der Diebe, und leider haben Designer keine stichfesten Jacken. Wie krass ist die Zeile bitte? Ohne Spaß, Leute. Vielleicht kommt in den Song was noch krasser, aber die Zeile, das ist die krasseste Zeile in dem Song überhaupt, Alter. Ist nice. Egal, was, wie teuer so Klamotten sind, so. Das Messer geht halt trotzdem durch, so. Wisst ihr, was ich meine? Ja, Mann. Überkrass. Zeig sie nie und Respekt gibt nur dem, der deinen Respekt auch verdient. Aber manchmal sinkt sogar das Elend viel zu tief, als ob dein allerschlimmster Tag an einer Crackpfeife zieht. Ich trag ein Ozean an Worten in meinem Kopf rum. Schwimme durch ein Meer aus Benzin und such den letzten Funken Hoffnung. Ich schwimme durch Benzin und such das allerletzte bisschen Hoffnung. Ist auch sehr nice. Ich sage ja sehr viele Zeilen, aber die Zeile bleibt auf jeden Fall King. Bei Designermarken, wenn du da mit dem Messer reinstichst, so ist trotzdem vorbei mit dir, so egal wie viel Geld du ausgibst oder was für eine Marke da drauf steht, fühle ich anders heftig, Digga. Contra K ist ein Monster, Alter. Feier ich so übertrieben. Das ist dein härtester Gegner in Topform. Gutes geht den Bach runter, doch schlechtes geht den Block rum. Denn alle wollen Cash, aber niemand macht was möglich. Jeder will Fleisch, aber keiner etwas töten. Gutes geht den Bach runter, doch schlechtes hängt im Block rum. So auf der Street. Bruder, Digga, ist das ein Song, ne? Digga, brutal. Hätte ich niemals gedacht, aber könnte einer der besten Songs sein, die ich je von Contra K gehört habe. Ist jetzt nicht so, dass ich Contra K-Fan seit Tag 1 bin. Ich höre ihn jetzt noch nicht so lange. Aber das ist ein Monster-Song. Auch safe einer der besten Songs, die, glaube ich, an diesem Wochenende rausgekommen sind. Alle wollen die Wahrheit, doch die Lüge klingt am schönsten, wenn der große böse Wolf kommt und kauft dir deine Schicht. Wir warten alle auf den Tag. Wir warten alle auf den Tag, so die Hook ist halt auch sehr geil, passt zum Song, ist ja auch alles sehr düster gehalten vom Video, von der Atmosphäre, so das ganze Projekt so mäßig, finde ich gut, sehr stark, auch geile Lyrik drin, also viele Sachen so, wo du dir erstmal denkst, krass, so nicht so einfach hingeschrieben, sondern da sind wirklich Zeilen in dem Song. Ist ja unfassbar, weil ich habe teilweise Songs, da denkst du dir, fuck, wann soll ich Pause drücken, wann kann man denn was dazu sagen? Soll ich jetzt was sagen, wenn er zum Beispiel sagt, ich bin am Ball wie Neymar oder noch eine Uhrenline oder noch mehr Gucci und Balenciaga und was weiß ich nicht alle. Digga, ist einfach übernice. Die Hook finde ich auch ganz cool. Ich hätte es aber auch gut gefunden, wenn noch eine Hook von Contra K gekommen wäre, aber es klingt trotzdem sehr nice. Aber eine Sache noch, ich habe auch selten einen Sänger gehört, der so komplett so am Ausrasten ist. Sonst ist Gesang immer so, ja, nicht so gewaltig von der Stimme, weißt du, was ich meine? Das ist auf jeden Fall mal anders, so, weißt du? Nicht immer das Gleiche, so, wenn man mal einen Sänger hört. Ja, was soll ich sagen, Digga? Ist ein Song, der knallt einfach. Mir gefällt er sehr. Beat ist krass. Video ist ein Film, was eh klar war. Dann hast du einen geilen Song, der von Atmosphäre bis Parts, bis Lines, plus Message, alles sehr krank ist. Und ja, jetzt gucken wir uns nochmal an, wann das Album dann erscheint. Ich weiß es nämlich noch gar nicht. Ich weiß nur, dass ein Album angekündigt wurde. Wird jetzt gar nicht eingeblendet, vielleicht habe ich mich doch vertan, aber ich meine, ich hätte bei Instagram und so weiter was mitgekriegt, dass Album, Box und so weiter kommt. Ich bin mir auch nicht sicher, schreibt mir alles gerne in die Kommentare. Ja, wenn ihr Rap so liebt wie ich, Alter, so feiert, wie auch immer,
Dann lasst doch gerne ein Abo da und einen Kommentar zu meiner Reaction zu Kontrast K's neuen Song. Findet ihr den auch so krass wie ich, Alter? Schreibt's hier unten in die Kommentare und ich bin raus, meine Freunde.